Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu RaRaft mit dem guten Manu. Lol, ich bin das erste Mal auf die draufgesprungen. Hi. Ja. Ui. Ja. Ja. Ich bin voll weit draufgesprungen. Ui. Ja, was machen mir heit? Verzeih mal bitte. Wir haben noch 900 Meter bis zur finalen Insel der aktuellen Story. Und in der Zwischenzeit, bis wir dort han, da wir das Floß noch ein wenig erweitern und noch zwei neue Engines, Maschinen, Engines, Motoren bauen. So ist es halt. Ja. Genau. Ich freu mich drauf. Floß verbreitern, Motoren bauen. Haben wir überhaupt genug Holz, dass wir nochmal verbreitern können? Das weiß ich nicht, mir gehen Melonen aus. Ist das eine Melone? Wo haben wir denn da, ja? Ich tu jetzt mal ein wenig ausbauen. Dum, dum, dum. Auf jeder Seite ein Strof, oder? Eier. Machen wir nur mal einen auf jeder Seite, ja. Mit dem stabilen Fundament. Yep. Aber schau, dass die Richtung passt, perfekt. Da kann ich grad nicht. Oh, jetzt werden wir deutlich langsamer. Schon gemerkt? Ja, ich schau jetzt dabei an. Ach so. Weil mir eigentlich schon zu viel haben. So, ich hab nicht einmal zwei Dinger geschafft. Nicht einmal eine Reih geschafft. Lachs rein da. Ah, das ist gut. Das ist schlecht, weil Weil's nicht gut ist. Sollte man vielleicht noch einen Motor bauen. Ich brauch ein bisschen Kunststoff. Kunststoff, Kunststoff, Kunststoff. Weil so kriegen wir jetzt da kein Holz nimmer. Na, schier nicht, schau. Genau. Schaust, hörst. So, Holz ist Ente. So, Biotreibstoff produziert auch wieder. Ah, da ist eine Kiste direkt neben uns. Die nehmen wir mit. Hallo. Hallo. Hallo, mein Freund. Oh ja, hallo. Na, na, na. Ich bin der Schwimmmeister vom Badeort. Hallo. Hallo. Mitnehmen. Ich schau mal, ob ich noch einen Motor bauen kann, weil ich hab noch ein bisschen Holz im Inventar. Ja. Oh, das Holz gelangt, genau. Für was? Das, was ich hab für einen weiteren Motor. Das ist gut. Ich brauch eine Leiterplatte. Hab ich nicht. Brauch ich zwei Kupferbarren und eine Kleebar. Ui. Oh, da kommt wieder ein Haufen Holz. Brauch ich fünf Seile und fünf Metallbarren. Herstellen. Ich habe einen weiteren Motor gebaut. Wie viel kostet diese Flasche? Seetang und Ich bau jetzt den einfach einmal da geschwind so hin. Der hat nichts zum Sagen. So ästhetisch, Mann. So, der hat nichts zum Sagen. Ja, kein Mitspracherecht. Segelt man jetzt wieder schneller? Kann's sein, gell? Wir sind verflucht schnell unterwegs, ja. Das ist so Highspeed. Hallo. Hallo. Nach vorn bauen wir nimmer aus, oder? Ich glaube nicht. Ich glaub, das war's mit der Länge, weil sonst brauchst du wirklich noch einen Paraglider, den wo wir oben von links nach rechts spannen. Okay, ich kann jetzt einen großen Teil von der zweiten Reihe auch schon bauen, glaub ich. Nein, ich komm nicht zum Kiste hin. Na wurscht, no risk, no fun. Sollt man mir die erste Reihe noch dran? Manuel? Ja? Kannst du mir mit Motor noch schalten? Ich hab mir's gedacht. Ich hab's befürchtet. Ganz geschwind. Jetzt macht der Hai aus mir Haifleisch. Haifleisch? Also Honig ist schon lang nicht mehr unser Problem. Wir haben ja wirklich ein Bio-Treibstoffproblem. Ja? Bin so gut wie tot. Es kann sein, dass ich stirb. Na. Oh, geschafft. Oh. Gehen wir weiterfahren. Hol doch wieder Heilsalbe. Ah, können wir schon weiterfahren, ist schon gut. Da, ich hackel jetzt die Baum tot. Ach so, du baust den Baum an. Ja, grad schon. Wer klopft denn da? Ja. Ich bin allein zu Hause, wer klopft hier? So, ich kann jetzt noch weiterbauen. Ja. Ja. Wenn mer genügend Holz haben, möcht i die vordern zwo drehen. Wen? Mir haben noch 300 Meter von der Insel wigger. Ja, das is ja nimmer weit. Mir können vor der Insel noch fertig bauen, das macht doch nix. Bist du da sicher? Ich weiß nicht, ob uns die Abenteuerlust dann schon übermannt. Hoppa. Habt ihr schon. Komm, geh weiter, bissel Holz brauch ich noch. Brauch Nagel. Was? Lars Dragel? Lars Dragel? Lars Dragel? Is es da vorn? Das is doch nicht die letzte Insel, oder? Hast du schon umgeschalt? Ja, weiß ich nicht. Haben wir das nicht schon umgeschalt? Schauen wir mal nach. Irgendwie wirkt das nicht so endlevel. 779. Na, da steht irgendwas mit 13,9 irgendwas. 1359. Aha. Das ist der Radio Tower. Dann sagst du mir jetzt, was wir brauchen. Tangora 7779. 7, 7, 7, 9. Okay, na 1800 Meter Abfahrt. So, ich lass jetzt Motoren auslaufen, dass wir die dann abbauen können. So, ich war fertig. Von mir aus können wir dann Motoren dann umbauen, schon langsam. Ich brauch dann Holz. Ja, ich bin am Sammeln. Ich muss jetzt da mal der Insel ausweichen und scheppern wir da Vollgas dagegen. Also da kommt schon mal ein Motor her. Ich hab ein bissel Metall verschwendet, aber mir kriegen es ab. Gut. So, wieder voll einlenken. Und geradeaus. Passt's jetzt? Ah, ich komm ungefähr schon hin. Na dann. Auf der Insel kannst du jetzt noch übel voll Dinger farmen, glaub ich, Metall. Weil das is voll Metall umeinander gelegen. Aber egal. Für was denn? Okay. Was is denn da hin passiert? Was denn? Wer hat denn da nicht fertig gebaut? War das ich? Ah, los! Okay, los. Tschüss. Das ist für die Motoren. Ah, ah, hi. Hi. Na, hi, ja, ja. Hi, grüß dich. So, jetzt wenn die Motoren nochmal leer gelaufen sind, Vollgas. Dann bauen wir die um. Nein, nicht mit mir. Braucht frisches Wasser, halt das. Muss schon wieder ernten. Der Erntemanual is das. Aber ich krieg halt lang nicht so viel Samen raus, wie was ich brauch. Ach, danke. Hast du rein zufällig Palmen wieder abpflanzt? Nicht, oder? Nein, nein. Kannt ich vielleicht noch da. Das nicht schon. War so eine Idee. So, weil noch so ein Zuckerl, wenn das abgebaut ist. Zuckerl an Plankies. Hoppala. Oh, ja. Da war ein Hopperlöchen. Bitte hier wieder beliebiges Tiergeräusch einfügen. Mäh. Mäh. Schau, jetzt nehmen wir was ganz was anderes. Elefanten. Ich trau das zu. Das ist kein Problem. Braucht frisches Wasser. Eins, zwei, drei. Der hat doch frische Wasser. Frische Wasser. Okay, alles klar. Ich hätt wieder en Stack. Holz. Schaut's dann aus, brauchst du ebbes? Holz? Ja. Dabei net. Brauch halt eigentlich emol Metall. Hast du das in der Schmelze? Na. Sondern? Haben wir gar keins mehr. Jo, aber das gehört noch geschmelzt. Deswegen sag ich, hast du noch in der Schmelze. Und du so, na. Ich hab's noch net in der Schmelze. Ach so. Es is noch in der Lackist. Lacoste? Lackist. Oder Lacrosse? Ja, nichts mehr zu trinken. Wir brauchen trinken 7 Tage lang. Ganz, ganz viel trinken. Wir wollen nur trinken, 7 Tage lang, wir wollen doch nur trinken. Die haben jetzt drüber. Für mich. Mann, du, hier bleiben bei mir, bitte. Schon wieder unter Wasser gegangen. Das ist schön. Was schön ist das. Können wieder ein paar Kistis. Planke. Planke, wir brauchen Planke. Ist die große vorbeigeschippert? Nein. Weißt du, du fragst mich, ob ich's schmelzen soll, das Zeug, aber geschmolzt hast du's auch nicht. Na, ich, man tut nicht. Du hast mich gefragt, ob ich's in der Schmelze hab. Dann hab ich gesagt, nein. Da haben wir gedacht, das ist schade. Oh nein, da ist so eine Kiste davor. Kiste. Oh no. Scheiße, ich hab übersehen. Müssen wir jetzt schon wieder so einer Kackinsel ausweichen? Okay, this is doesn't working now. Doesn't working now. How does this not working now? Ah, ich glaub, ich krieg eine Blase an der Zunge. Eine Blase kriegt er an der Zunge. Aua. Insel ausweichen, Kommandostand. Delta Foxtrot. Kannst du dich bitte um die Möwe kümmern? Bin dabei. Ich glaub, unsere Motoren sind leer. Ja, ja. Hast du die vor, in der nächsten Zeit einzuschalten? Nein. Gut. Warum? Kann ich geschwind Material sammeln gehen. Ach so. Wo bist denn da heifahren? Stimmt, da ist uns gar nimmer bei. Bin im Wasser. Kannst nicht sagen. Warte mal, du schwebst da so langsam vorbei. Ich kann dir bestimmt ein paar Bäume hackeln in der Zwischenzeit. Ich sitz einfach in Anker und kannst da, was du magst. Hey, Eisen kann man mitnehmen. Ja, wenn ich was find, sag ich das. Das war, ich glaub, ich brauch noch ein bissel was. Also. Bist du der Eisenmann? Iron Man. Oh Gott. Was denn? Ich bin der Iron Man. Weißt schon, der war schon wieder so drucker, dass er die Hälfte auch da hat. Der war drucker, der war so drucker, dass er schon fast feucht worden ist. Gut. Nochmal so ein Baum. Zwei Scheiße gebaut. Jetzt hab ich doppelt Scheiße gebaut. Ja, das ist toll. Hab nämlich kein Holz grad aktuell nimmer. Ja, so viel. Ja, weiter. Oh, aber im Inventar. Ja, durchaus. Ja, ja, durchaus. Das kann durchaus der Fall sein. Stimmt schon. Aber sag's keinem. Sag's keinem. Bitte net, mei Mama haut mich. Zu Recht. Wo bist denn? Da hier unten. Wie viel hättst denn gern? Wie viel hast denn? Ja, das tut's. Du spinnst du. Der lauft mit dem Holz umeinander, wie wenn's nix kostet. Oft kostet's ja nix. Brauch die Kisten. Du darfst. Haben wir eh noch 20 Metallbarren. Ja, aber es gängen jetzt schon einmal irgendwie drauf. Jetzt kackst du dir mal nicht die Hose voll, du. Kannst schauen, wie das weggeht. Wie die warme Semmeln. Ja, die verkaufen sie ja schlecht. Stimmt allerdings auch wieder. Oh, so richtig schöne, frische, warme Semmel. Das ist schon etwas Geiles. Okay, die Verstärkung kann man nicht entfernen. Das ist schade. Entschuldigen, James Bond, wann können wir denn weiterfahren? Spinnst du jetzt? Ja. Na, gleich. Hast du schon Eisen gesammelt? Ja, ja, ja. Warte, ich muss nochmal weg. Na, dann red nicht lang. Eisenscherz. Oh, wo ist mein Eisenscherz? Wenn da nicht ein Hai war, war das ein bisschen einfacher. Das Schöne ist ja jetzt durch unsere Eisenverstärkung. Wo ist er denn? Der Kann uns der Hai nimmer an. Wo ist er denn, der Zipfel? Sieht nicht einmal. Okay, ja. Pakak. Hai ist tot. Sehr schön. So, irgendwo war da jetzt Eisen. Ah! Was ist das? Ah. Ah. Okay. Alles klar. Alles klärchen, Bärchen. Ja, das war's mit Metall. Wieso? Weil da keins mehr ist. Das war's. Da waren nur zwei Stück. Ach so. Okay, bald können wir wieder weiterfahren. Bald. Na, wirklich bald. Ach so, wo waren denn die Rohr? Rohr! Röhrig. Ah, da haben sie. Wow, zwei. Aber es gelangt. Hätt er gemeint. Achso, die befüllen sich grad. So, jetzt ist der Befüllen sich grad. Was denn da, ey? So. Wo fehlt's? Weiß ich noch nicht. Eins. Zwo. Drei Motoren. Alle drei laufen. Ah! Ankerlichten. Ah, gut. So, was brauchst du noch? Ich brauch noch en Motor. Und den sehen wir dann in der nächsten Folge, oder wie? So ungefähr. Ausgleichend, Leute. Dann soll's des wieder mal gewesen sein mit Raft. Wir sehen uns gleich zu der nächsten Folge. Ja. Vermutlich dann mit dem Bau vom letzten Motor, den wo der Manuel jetzt herricht, schätze ich mal fast. Und ja, so ungefähr. Sehen wir uns gleich wieder. Bis dahin, bis nächste Woche. Schön, dass du da warst. Schaut am Kanal vorbei, was sonst so läuft. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.